Moin Moin ihr Lieben, ja, wir haben hier heute einen M500 Motor, den habe ich mal vor einiger Zeit gemacht, also neu aufgebaut, neu revidiert. Jetzt hat der Kunde Bescheid gesagt, das Ding macht irgendwie Geräusche, er hatte mir ein Video geschickt, hatte ich mir auch angeguckt, hört man natürlich nicht ganz so viel drauf, als wenn man live dabei ist, aber man konnte deutlich was hören und wir wollen heute mal schauen, was hier Geräusche macht in dem Motor, ob der Lager kaputt ist oder, was dafür die Ursachen sind für diese starke Geräuschentwicklung. Ja, wir legen mal los und zerlegen den Motor zusammen. Ja, dann wollen wir mal loslegen, dass wir einmal den Motor mal zerlegen, Stück für Stück und schauen, ob wir irgendwie was finden, woher die Geräusche kommen können. Ja, sowas kann eben immer mal passieren, ne? Das ist nun mal so. Kann immer mal irgendwas die Biege machen, da ist man nie vor sicher. Deswegen, also, wenn bei mir irgendwie was sein sollte, dann können die Leute sich gerne bei mir melden und dann, klar, gucke ich mir das Ganze natürlich dann an, ne? Das ist natürlich logisch, weil das geht natürlich nicht so, dass da jetzt irgendwas Geräusche macht, ne? Das hört sich erstmal alles noch normal an. Da auch. Ich würde fast sagen, dass wir mal, ja, wir können ja trotzdem mal den Zylinder mal runternehmen und mal anschauen, dass wir Stück für Stück mal uns ein Bild machen, wo hier die Geräusche herkommen. Es war deutlich zu hören auf dem Video, was er mir geschickt hatte. Und ja, da muss man jetzt eben mal schauen. Nur auf dem Video ist das immer schwierig. Also wenn ich jetzt daneben stehe und das höre, klar, dann ist das eine andere Sache. Dann ist man live dabei, sage ich jetzt mal. Und ja, kann auch genau rausbekommen, woher Geräusche kommen, ne? Das sieht alles sehr, sehr gut aus, Zylinder auch. Das ist alles einwandfrei. Dann mal die Stehbolzen hier rausdrehen. Ich muss mal ganz kurz die Knarre mal nehmen, dass wir mal Stück für Stück hier gucken. Ja, das ist eben mal so. Wichtig ist ja, dass man das Ganze dann behebt, bevor da jetzt irgendwie ein Folgeschaden entsteht. Wenn jetzt zum Beispiel ein Lager kaputt sein sollte, dass man dann eben zur Not nochmal einen neuen Lagersatz reinmacht. Da muss man jetzt eben mal schauen. Ich weiß gar nicht genau, wann ich den Motor gemacht habe. Ich müsste in die Unterlagen gucken. Aber ist noch nicht so lange her. Man sieht das ja auch, der Kolben, das sieht noch alles tutti frutti aus. Ich könnte mir fast vorstellen, irgendwie Primärantrieb vielleicht. Das kann natürlich auch mal sein, dass da was ist. So, ich werde jetzt mal den Kolben mal rausnehmen hier. Mein C-Clip hier mal raus. Und dann nehmen wir mal den Kolben hier raus. Jetzt muss ich mal sehen, dass wir den da rausgedrückt kriegen. Zack, da ist er. Anlaufscheiben. Und dann würde ich fast sagen, upsala. Nadellager, bleibe hier. Nicht abhauen. Dass wir mal die Primärseite mal aufmachen. Ich weiß jetzt nämlich auch nicht mehr genau, was für ein Primär hier drin ist. Das auch manchmal. Bei den Zubehörteilen ist natürlich auch, sind Fertigungstoleranzen und so weiter. Da kann das auch mal dazu kommen, dass man mal so ein Primärantrieb auch mal die Grätsche macht. Ja, müssen wir jetzt mal sehen. Habe ich auch schon gehabt, dass die immer lauter werden statt leiser. Und dass da dann zum Beispiel die Materialhärtung nicht ganz so gut ist. Und dann laufen die so schnell ein. Wobei ich mir das jetzt hier fast gar nicht so vorstellen kann, weil er echt wenig gelaufen hat, der Motor.
Das ist echt noch nicht viel gewesen. So, ich werde das mal kurz umschichten hier. Dann können wir uns nämlich gleich die Wanne da unterpacken und mal schauen. So, dass wir hier einmal mal reinluschern. Jo, da ist ein Gradverzahnter Primär drin. Das sieht erstmal alles sehr gut aus. Er sagt, die Kupplung geht ihm ziemlich schwer. Ist natürlich klar, weil das ist eine stärkere Druckfeder. Und natürlich ja, brauchst da natürlich mehr Kraft. Ne? Ja, da ist auch die Tellerfeder, die fängt jetzt schon an zu knacken. Das ist auch immer so ein Problem bei den Nachbautellerfedern. Die ganz oft hat man das, dass die eben dieses Knacken haben. Kann auch manchmal an den Druckstangen liegen oder eben am Kupplungshebel selber. Jetzt muss ich mal kurz einen Gegenhalter anschrauben hier, dass wir da einmal das Ganze mal blockieren. Ja, wo waren wir stehen geblieben bei dem Knackgeräusch? Ja, kann manchmal der Kupplungshebel sein, Druckstangen oder eben die Tellerfeder. Oftmals ist es leider die Tellerfeder, habe ich schon ganz oft erlebt. Da ist dann die Härtung teilweise. Oh, was ist denn hier los, ey? Müssen wir die leicht mal warm machen, wa? Wieso sind die so fest? Ja, ich mache die gleich mal warm. Ich werde die mal einmal erhitzen, dass die Schraubensicherung, dass wir die einmal lösen. Ja, ich mache das mal ganz kurz warm hier, dass wir dann eben die Schrauben von der Druckplatte, von der nadelgelagerten, einmal abnehmen können. Ja, wenn ihr sowas mal habt, sowas wird natürlich mit Schraubensicherung angesetzt. Und wenn ihr sowas mal haben solltet, dann nehmt euch einfach einen Heißluftföhn und das wirkt Wunder. Dann wird das Zeug wieder weich und dann seht ihr, könnt ihr die rausdrehen. Weil sonst verknattelt ihr die Schrauben halt oder die reißen halt ab. Und das wollen wir natürlich nicht. Und somit ist natürlich jetzt schön warm. Jetzt kann ich auch den kleinen hier wieder nehmen. Den T-Griff hier. Und dann schrauben wir die einmal raus. Bisher ja, sieht noch alles sehr gut aus. Ist natürlich klar, so ein Primärantrieb, der macht schon mal ordentlich Geräusche. Ich weiß gar nicht, wann ich den Motor gemacht habe, weil... Oder haben die damals das selber aufgebaut, weil nämlich die Schnurscheiben verwende ich ja schon längere Zeit. Bin ich jetzt gerade so ein bisschen am Überlegen. Ja, ich muss reingucken. Ich habe das ja abgespeichert und dann gucke ich mir das an. Weil die Sicherungsbleche, die verwende ich schon eine ganze Zeit nicht mehr. Deswegen wundert mich das gerade hier. Aber ich kann ja gucken. Also das ist schon auf jeden Fall eine Weile doch her, wo der gemacht wurde. Dann ist der vielleicht jetzt erst eingebaut worden. Das kann natürlich sein. So. Einmal aufbiegen. Dann können wir da einmal die Nuss rein. Das ist natürlich immer mit den Sicherungsblechen. Jetzt passt sie. Ja, dann werden wir die einmal lösen hier. Und dann ja, schauen wir uns das mal an. Ich nehme euch mal ein bisschen weiter hierher, dass wir mal ein bisschen höher gehen. Dann könnt ihr mehr sehen. Na, komm her hier. Ich glaube, so ist es besser für euch, dass ihr ein bisschen mehr sehen könnt. Und zwar so. Ja, wir schrauben mal weiter auseinander. Dass wir einmal den Primär runternehmen. Und dann Stück für Stück uns hier vorarbeiten. Wo da der Schaden liegt. Denn irgendwo muss was sein.
Sonst würde es ja keine Geräusche machen. So, dann machen wir den Gegenhalter, nehmen wir mal wieder raus hier. Nun weiß ich natürlich, das ist eben das Problem, wenn man das nicht gehört hat. Weil so ein Primärantrieb, teilweise die machen auch richtig Radatz. Das macht auch ordentlich Geräusche. So ein grad verzahnter. Daher weiß ich jetzt nicht genau. Aber ein bisschen gelaufen hat er schon. Ich habe auch schon gehabt, dass hier teilweise das mal eingelaufen ist. Vom Primärantrieb hier. Das sieht aber alles gut aus. Das ist von ZT-Tuning. So, mit breitem Lager drin. Hier ist auch nichts, sage ich jetzt mal, wo man jetzt sagen würde. Ich kann da gleich mal die Bohrmaschine mal, den Akkuschrauber mal ranmachen. Und dann mal laufen lassen hier. Nicht, dass da irgendwas getriebemäßig mit den Kugeln ist oder so. Ich hole mal den Akkuschrauber. Und ich habe einen Aufsatz. Wir können auch mal gucken gleich, dass wir den einmal gleich mal aufsetzen. Und dann lasse ich mal das Getriebe drehen, ob man da irgendwas hört. Erstmal werde ich jetzt hier vorne die mal lösen. Dass wir da gleich mal... Na, was ist hier? Die Druckstangen kommen raus. Auch gut. So, jetzt wollen wir 24er Nuss, ne? Sonst wird das nichts. Das war ja auch fest. Das habe ich aber nicht raufgebaut. Da bin ich mir sicher. Sonst wäre das nicht so lose. Gut. Ja, ich würde mal hier jetzt mal eine aufsetzen und dann nehme ich mir gleich mal einen Adapter, den habe ich für den Akkuschrauber, für die Nuss, und dann können wir hier gleich mal das Ganze mal drehen lassen und mal horchen, ob wir da irgendwie, oder ob ich da Geräusche wahrnehme, was Getriebe angeht. Ob da irgendwie ein Lager oder das Getriebe selber. Da ist ein kratzendes Geräusch. Ich weiß nicht, hört ihr das? Da hört man es ganz deutlich. Ja, da ist so ein kratzendes Geräusch, was man wahrnehmen kann. Das kommt definitiv getriebetechnisch irgendwo her. Deswegen werden wir jetzt mal weiter zerlegen. Und ja, werden uns jetzt vorarbeiten. Also das kommt definitiv aus dem Getriebe. Lager fühlte sich auch alles gut an. Also war jetzt nichts irgendwie, dass man jetzt da ja das Gefühl hatte, dass da jetzt irgendwie ja, jetzt ein Lager von der Kurbelwelle oder vom Getriebe kaputt wäre. Weil das merkt man meistens, wenn man das dreht. Dann merkt man schon, dass das teilweise so ein bisschen so gnattelt. Dass, wenn so ein Lager kaputt ist. Also das merkt man schon. Da hat man so ein bisschen das Gefühl für. So, und wenn wir mal die Zündung mal rausnehmen. Weil ich muss den Motor jetzt sowieso einmal komplett zerlegen. Da führt kein Weg dran vorbei. Dass man eben jetzt auch wirklich gucken kann, wo ist das Hauptproblem. So, das war's. Die Zündung kann runter. So, die packen wir uns mal beiseite. Dann müssen wir einmal die Haltekrallen abmachen. Da fällt mir noch glatt der Schraubenzieher hier, mein Ölpott. Ich würde mal ganz kurz hier mal ein bisschen Werkzeug mal ein bisschen wegnehmen. Das brauchen wir ja alles hier eigentlich nicht mehr. Und dann geht es hier weiter. Dass wir einmal die Zündung hier rausnehmen. Das hört sich so ein bisschen so an, als wenn ein Gang ja so halb drin ist. Also das ist ganz merkwürdig. Also ist auf jeden Fall so ein ratterndes Geräusch, was da nicht hingehört. Und das natürlich unter Drehzahl ist das natürlich noch viel lauter. Also
Jetzt mit dem Akkuschrauber schaffe ich natürlich nicht so eine hohen Drehzahlen hier. Aber reichte eben jetzt eben aus, um, ja, um das Geräusch eben hörbar zu machen. Und das wollen wir ja. Dass wir da einmal schauen, was da jetzt los ist. Das wundert mich selber so ein bisschen. So, müssen wir mal irgendwie gucken. Kriegen wir den Gang rein. Einen Gang müssen wir noch mal kurz einlegen, dass ich das mal einmal mal festhalten kann hier von der anderen Seite. Ich will das auch mal schalten, wie sich das schaltet. Ob man da irgendwie was... Ne, schalten tut sich das echt normal. Also da ist jetzt nichts irgendwie Auffälliges, dass da irgendwie was schwer geht oder so. Das ist alles top. Also da ist nichts irgendwie, dass das jetzt irgendwie hakelt oder so. Jo, da bin ich selber mal gespannt, was uns da erwartet. Aber es ist manchmal, ja, vielleicht eine Kugel gebrochen oder so, ich weiß es nicht. Kann auch mal passieren, sowas. Muss nicht, aber irgendwo ist hier auf jeden Fall ein Defekt. So, werden wir mal sehen, dass wir das mal alles... Das sieht noch alles sehr gut aus. Jo, ich werde mal die andere Seite kurz zerlegen hier. Nö, aber schalten tut das echt gut. Ist auch ein optimierter Schwenkhebel, alles drin. Also ist jetzt hier kein Plunder drin. Dass man jetzt sagt, so hier am Material kann das irgendwo liegen oder so, aber hier sind echt gute Komponenten verbaut worden. Ich bin gespannt. Ihr wahrscheinlich auch. Es gibt ja immer wieder irgendwie was Neues, ne? Das ist nun mal so. Gerade wenn man jetzt, sag ich mal, so ein bisschen Tuning-Sachen einbaut oder so, dann ist ja doch öfter mal... Jetzt muss ich mal einen anderen Gang hier einlegen. Der ist nämlich, um das jetzt hier rauszunehmen, ist der gerade ungeeignet. Kriegen wir den da irgendwie dran vorbei? Oh, so, komm. Zack, so jetzt. Ja, was ich sagen wollte, bei Tuning-Sachen ist es natürlich manchmal der Fall, dass da schon mal irgendwie was sein kann, dass man nie vor sicher, selbst bei Original, also es ist ja so, dass wir können froh sein, dass es diesen ganzen Ersatzteilmarkt gibt, aber trotz dessen kann ja mal irgendwas kaputt gehen oder irgendwo ein Fehler, Materialfehler haben. Aber da hat er eben auch nicht Unrecht gehabt, dass hier irgendwie Geräusche, ja, vorhanden sind. Und deshalb gucken wir uns das an. Ich habe schon so eine Vermutung. Ob sich die bewahrheitet, werden wir nachher sehen. Aber ist ja für euch auch mal interessant, wenn man jetzt so ein Geräusch hat und nicht weiß, wo das herkommt, dass man mal so auch im Video mal bei anderen sieht, was da die Ursache war. Muss natürlich nicht immer das gleiche sein bei jemand anders, aber trotzdem sieht man dann schon mal, ja, was es so alles für Fehler gibt und woran das liegen kann. Nicht muss, aber man ist ja manchmal selber echt verzweifelt und sucht und sucht und sucht und findet den Fehler nicht. Und da helfen ja solche Videos wie jetzt von mir oder auch von anderen, die helfen ja schon sehr, wenn man jetzt auf der Fehlersuche ist. Ich muss kurz gucken hier, das ist alles fest. Das sieht alles gut aus. So. Aber da ist irgendwo was im Argen. Ja, ich werde jetzt mal die Gehäuseschrauben alle lösen, mache das einmal warm und dann sehen wir uns gleich beim Trennen wieder und dann schauen wir uns zusammen mal an, was da drin die Geräusche macht.
Ja, dann nehmen wir mal den Motor auseinander und wollen mal einmal schauen. Ihr seht ja, trotz Wärme, die ich hier ordentlich reingebracht habe, wie fest die Lager noch sitzen. Das ist immer ein gutes Zeichen, wenn das knackt. Dann sitzen die Lager noch schön in ihren Sitzen. Und deswegen auch schön warm machen, dass das eben nicht zu doll auf die Sitze geht. Weil wenn ihr das jetzt kalt komplett auseinanderzieht, ist nicht ganz so schön. Ne? Dann habt ihr doch jedes Mal Verschleiß an den Lagersitzen im Gehäuse und dann kann das eben schnell ausjackeln. So, jetzt bin ich mal gespannt, was hier so Geräusche macht. Das hört sich fast an. Hier ist 6000er Lager. Aber vorhin waren das andere Geräusche. Das war so kratzig irgendwie. Mal die Dichtung hier mal runter. Das würde ich einmal mal entfernen. Das hört sich fast wie das 6000 an. Also bis jetzt kann man noch nicht so richtig wahrnehmen. Ich will noch mal eine Mutter drauf machen, dass wir noch mal einmal mit dem Akkuschrauber hier noch mal drehen. Ob man das jetzt noch mal hört im offenen Zustand. Getriebe selber sieht alles gut aus. Da ist jetzt nichts irgendwie rausgebrochen oder irgendwas. Kann ja auch mal passieren, aber so, mal gucken. Das hört sich alles eigentlich normal an. Das ist jetzt nichts groß zu hören. Da müssen wir mal weiter schauen. Ich werde das mal rausnehmen, das Getriebe, nochmal das hintere Lager nochmal checken, ob da was ist. Und dann zerlegen wir mal zusammen das Getriebe, ob da irgendwas zu sehen ist. Ja, ich nehme jetzt mal das Getriebe raus und dann zerlegen wir das gleich mal zusammen, ob wir da irgendwie eine Ursache finden. Ja, ich weiß nicht, ob ihr es hören könnt. Da hört man schon was. Das sind die Kugeln. Das macht aber nur... Machen sie alle. Was mir auch nicht so ganz schön gefällt, ist ein nagelneues Getriebe. Und wenn man jetzt hier guckt, wie viel Luft die Gangräder hier schon auf der Welle haben. Ich weiß nicht, ob man das... Na, wird mal scharf. Seht ihr das? Das ist ja auch nicht normal. Mal gucken, wie die anderen sind. Und dann kommt natürlich eins zum anderen. Da auch. Das ist nicht schön. So, jetzt will ich mal gucken hier, dass wir das einmal hier auseinandernehmen. Uns da nochmal das Getriebe angucken. Ich habe auch schon gehabt, es gibt bei den Kugeln, habe ich schon gehabt, dass es da verschiedene Durchmesser gibt. Also, dass sie nicht alle von der Größe her gleich sind. Hier auch schon so. Hier ist auch schon so eingelaufen, ne? Also das ist echt nicht schön. Das war ein nagelneues Getriebe, ne? Das ist alles total eingelaufen schon. Das ist nicht schön. Ich mache mal den Ziehkeil hier mal raus. Und hier, ich weiß nicht, ob man das sehen kann. Die Kugeln, die sehen optisch manchmal kleiner aus. Ich werde die mal messen, ob man das jetzt so messen kann.
Die hier sieht nämlich größer aus wie die daneben. Also müssen wir einmal hier mal nullen, ob man da ungefähr das 6,98. Ne, die sind gleich, das täuscht. Ne, die sind gleich. Aber auch hier, wenn ihr euch mal den Ziehkeil hier anguckt, was der schon für Radarmarken hier drin hat. Da sieht man das. Ich muss mal mit ihm schnacken, wie viel er damit gefahren ist. Weil auch hier ist das total, ja, ist schon die Kupferschicht runter. Also ist jetzt nicht keine Nut drin, aber es ist halt schon ein bisschen eingelaufen da. Tja. Aber das Gerader eben, das natürlich auf Drehzahl, das macht natürlich ordentlich Alarm. Ja, und hier ist auch schon wieder überall die Nasen drin. Das hatte ich schon beim anderen Video gezeigt. Aber die Lager, das ist alles in Ordnung. Also, da ist nichts. Ich glaube, das Getriebe selber, das läuft nicht richtig. Ich will jetzt mal eins machen. Ich will mal den Ziehkeil da wieder reinstecken. Und dann will ich mal die Kugeln mal gucken, wie viel Luft die da haben. Ja, und das ist alles ziemlich großzügig, muss ich sagen. Ich will mal gucken, dass die Kugeln da jetzt drinnen bleiben. Ich will einfach nur mal ein Gangrad mal aufstecken, um mal zu sehen, wie viel Spiel da ist, woher die Geräusche kommen könnten. Da haben wir es. Das sind natürlich die Kugeln, die sind jetzt natürlich lose, die gehen hin und her. Aber wenn natürlich alle Kugeln die Geräusche machen, dann hast du natürlich, oder hat man eine extreme Geräuschkulisse, ne? Wenn man das hört. Das macht natürlich ordentlich Radau. Ich höre halt das mal ran hier. Und das kommt mir so ein bisschen komisch vor alles. Das ist eigentlich alles so, ja, wie soll ich das sagen? Alles sehr, sehr viel Luft. Auch die Kugeln hier in den Fenstern, wenn wir die jetzt da drin haben, die klackern da richtig drin hin und her. Ich will mal andere Kugeln nehmen und mal gucken, ob dann das Geräusch weniger wird oder weg ist. Wir können ja mal hier, ich habe noch andere Kugeln da. Klar, das ist nachher alles unter Öl, gar keine Frage. Aber ich will mal sehen, und auch wie die von der Festigkeit da drin sitzen. Ich nehme jetzt mal andere Kugeln hier, ob das dann genauso ist. Ja, die sitzen da ziemlich lose in den Fenstern. Das wird genauso sein. Also ich vermute bald, dass das hier die Welle selber ist. Na, jetzt ist der Ziehkeil. Natürlich, ich wollte das nämlich mal ohne Fett jetzt machen, weil wenn ich jetzt Fett nehme, dann ist das Geräusch ja weg. Also dann kann ich es nicht mehr hören, weil dann natürlich die Kugeln ja, gehalten werden durchs Fett. Und wir müssen ja jetzt gucken, dass wir das Geräusch irgendwo so nachahmen, wie das auch nachher im Betrieb ist. So, jetzt mal gucken, dass wir den so, zack. Das ist merkwürdig, ey, weil es echt viel Luft hat. Ich will mal ganz kurz wir können ja hier mal eine neue nehmen. Das ist eine Miku Leipzig, oder was ist das für eine? Ja. Ob die Kugeln hier in dem Fenster genauso viel Luft haben wie in diesem. Das würde mich mal interessieren. Wir können ja mal messen, wie groß das Fenster ist. So, da haben wir 7,23 und hier 7,19. Ist natürlich schon ein Unterschied. Das ist natürlich schon ein Unterschied, weil die sitzen dann halt
in den Fenstern auch, oder werden die besser geführt, ne? Das ist halt so. Ich wollte jetzt mal gucken, wenn ich die jetzt hier rein tue, ob die da... Ja, die haben halt viel Luft, ne? Hier aber auch schon. Also, definitiv sind das ja die Geräusche, dieses Geklacker da. Dass das da... Ich will mal die anderen Fenster nochmal messen, ob da mehr Verschleiß ist. Oh, 7,31. 7,33. 7,33. 7,33. Ja, die tun sich da jetzt nicht mehr so viel. Und hier können wir nochmal 7,30. Ja, es kommt ungefähr dem nach. Also das nicht, viel Unterschied ist da nicht. Oh, ist echt schwierig. Wirklich schwierig. Ist natürlich mit Öl, ist das Ganze natürlich nochmal besser geführt. Da brauchen wir nicht drüber sprechen. Aber ich finde das trotzdem irgendwie, das Geräusch ist echt übel. Ich will mal gucken, ob ich nochmal... Ich gucke mal, ob ich noch ein Originalgetriebe habe. Werden wir da mal gucken. Jetzt habe ich hier mal eine Abtrittswelle, eine Originale noch. Wir können hier mal messen. Und da haben wir 7,5, also 7,03 bis 0,5. Also 7,15 hier bei dem. So 7,05. Also viel weniger. So, was haben wir hier? 7. Ja, 7,0. Na. 709, also viel weniger, die sind viel besser geführt im Originalgetriebe wie jetzt bei denen hier. Ja, also es ist schon sehr viel Luft und natürlich ist alles, wo Luft ist, wobei das schon die Megu Leipziger Wellen sind, also ich hatte bisher jetzt auch noch nie Probleme mit, muss ich ehrlich sagen. Also das ist das erste Mal, dass das jetzt so Geräusche macht. Ja, was werde ich machen? Ich werde auf jeden Fall eine andere Welle mal besorgen und dann nochmal das Ganze analysieren, nochmal, ob das dann weg ist. Ja, ich bin jetzt selber irgendwie so ein bisschen überfragt. Aber man sieht ja, dass die Bohrungen hier viel genauer sind, als jetzt wie bei dem Nachbau. Also das ist ja schon der Fall, dass die Löcher präziser sind hier für die Kugeln. Und somit werden die auch besser gehalten dann, ne? Oder geführt, sagen wir es mal so. Dass die nicht so, wir können ja das mal hier mal raufpacken hier. Ob wir da auch so eine Geräusche haben. So, mal sehen, dass die Kugeln alle drin bleiben. Zack. Ja, das auch. Jetzt will ich mal ein anderes Gangrad mal nehmen. Nicht, dass es an den Getrieberädern liegt. Kann ja auch der Fall sein. Ohne Fett ist es nicht so schön hier. So, dann nehmen wir mal das hier. Na, das auch. Ich will mal gucken, wenn der Gang da jetzt einrastet. Ist aber... Das ist jetzt ja schon gebraucht und alt, ne? Das ist natürlich jetzt auch, hat Luft, soll es ja auch ein bisschen haben. Aber wenn ich jetzt mal als Vergleich das andere jetzt mal nehme, müssen wir da mal gucken, wie viel Luft wir da haben. Ich werde mal den Gang hier rausnehmen. Oh Mann. Dass wir hier mal, wie viel Luft da ist bei dem Gangrad hier. Ob das auch so von der ungefähr gleich ist. Also machen wir da mal den Gang mal rein. Na, das ist noch nicht drin jetzt. Das ist aber viel mehr. Das ist schon ganz schön deutlich mehr. Ja, dann kommen die Probleme kommen ja vom einen zum nächsten. Also das ist natürlich, wenn überall so viel Luft drin ist, dann ja, summiert sich das natürlich überall, ne? Und dann kann das auch natürlich sein, wenn die jetzt noch kippeln hier, die Gangräder groß, dann
ja, kommen überall Geräusche her. Aber das mit den Kugeln scheint dann eben normal zu sein. Da habe ich nie so drauf geachtet, bin ich auch ehrlich. Ob die jetzt klackern oder nicht. Also, weil man das meistens immer mit Fett zusammenbaut, dann hört man das Ganze eben auch halt nicht mehr. Ne? Aber jetzt eben, das ist auch wieder so, ja, arg viel Luft, finde ich, überall. Wenn ich da jetzt mal, die ist ja schon ausgelutscht, jetzt kann man natürlich nicht als Referenzwert nehmen hier, oder, aber auch hier unten die Fenster, die sind lange nicht so ausgejackelt wie bei dem neuen Getriebe jetzt, ne? Deswegen, also, man sieht ja auch, dass allein schon die Bohrung von den Kugeln, dass die viel präziser gefertigt sind jetzt wie bei dem Nachbau. Gut, es funktioniert ja und hat ja auch bisher immer bei allen Getrieben funktioniert. Also ich habe da noch nie Ärger gehabt. Ich kann jetzt nur eins machen, dass man da jetzt, ja, das nochmal alles zusammenbaut. Mit einem anderen Getriebe. Dass ich dann ein anderes Getriebe nochmal hole. Also ich tippe drauf, dass es das Getriebe war. Weil man hat es ja auch vorhin gehört beim Laufen lassen, dass das Geräusch gemacht hat mit dem Akkuschrauber. So, und wenn dann der Motor läuft, ist es natürlich, ja, oder noch mehr, ne? Ja, ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, was ihr dazu sagt. Also ich muss da nochmal in mich gehen und muss auch mal so ein bisschen, ja, nochmal alles zusammenbauen, nochmal gucken. Ihr schreibt auch mal in die Kommentare oder unter das Video, was ihr sagt. Also, das ist für mich also schon ein ganz schöner Unterschied, also von den Maßen her, jetzt von den Löchern auch. Und ihr könnt ja auch mal reinschreiben, ob ihr mit den, ja, Zubehörgetrieben, vielleicht ist jetzt eine Serie auf dem Markt, wo die Toleranzen nicht mehr stimmen, ich weiß es nicht. Kann ja manchmal sein, weil das hat echt nicht viel gelaufen. Dass ihr mal reinschreibt, ob ihr das auch schon mal gehabt habt, also nach kurzer Zeit Geräusche, Getriebe. Weil ich bin jetzt echt im Moment noch so ein bisschen überfragt, weil ich habe da nie Ärger gehabt mit den Migu-Sachen. Ich verbaue die eigentlich nur. Und da habe ich noch nie Ärger gehabt, dass das da irgendwie Geräusche gemacht hat oder so. Das kann jetzt ja rein am Getriebe liegen. Weil, ja, vielleicht sind da auch in der Fertigung Toleranzen die jetzt auf Maschinen oder so, dass die jetzt langsam, ja, aus der Toleranz raus sind, dass nicht nachgestellt wurde oder so. Ich weiß es nicht. Ich muss da wirklich mal gucken. Aber die Geräusche kamen definitiv getriebetechnisch. Es war natürlich jetzt wenn das eingebaut ist, natürlich ist das natürlich noch anders geführt. Von den Wellen also das ganze Getriebe ist ja dann geführt im Gehäuse. Und ja, dann kann es natürlich auch nochmal wieder andere Geräusche machen, als wenn man das jetzt hier offen hat, ne? Weil dann die Zahnräder natürlich anders geführt sind, wie jetzt offen. Und das kann natürlich dann auch noch wieder sein. Aber es ist definitiv das Getriebe, was Geräusche gemacht hat. Ja. Ich werde nochmal in mich gehen, gucken, analysiere das nochmal ganz haargenau. Wenn ich da auch von meiner Seite aus irgendwie was jetzt noch rausfinde, werde ich euch natürlich das wissen lassen oder ich werde euch das mitteilen. Und wenn ihr irgendwie sowas gehabt habt mal in letzter Zeit, schreibt das mal bitte in die Kommentare. Kann ja sein, dass da jetzt einige irgendwie auf dem Markt sind, die Mucken machen. Kann ja immer mal sein. Deswegen schreibt das mal bitte rein, wenn ihr da auch sowas habt oder gehabt habt. So ein Fall, dass es Geräusche gemacht hat. Ja, das war's mal jetzt zum Thema Geräusche. Ich bin wirklich, ja, es gibt eigentlich immer, meistens findet man immer die Ursache direkt, dass da irgendwas kaputt ist oder so. Aber jetzt haben wir echt mal einen Fall, was vielleicht auch mal ganz interessant ist, wo wir nicht sofort die Ursache gefunden haben. Ja, und da bin ich mal gespannt, ob da von eurer Seite aus vielleicht auch noch was kommt, dass man da irgendwie dahinter kommt. Also für mich scheint es das Getriebe zu sein. Dass das nicht irgendwie richtig läuft. Vielleicht sind auch die Zahnräder nicht direkt passig gearbeitet, dass die ineinander nicht richtig laufen, dadurch Geräusche dann entwickeln. Ja, was zum Anfang dann noch nicht da war und dann eben nach kurzer Zeit, ja, jetzt aufgetreten ist, das wäre so für mich die Erklärung. Weil Lager sind alle heil, das wird man merken, wenn das so doll Geräusche macht, das wird man hören. Oder auch merken am Lager, wenn man das dreht. Deshalb, ja, für mich, also ich würde sagen, das Getriebe selber ist einfach von den Toleranzen zu groß alles, dass das irgendwo, ja, dadurch die Geräusche macht. Und ja, man hat es ja auch gehört, wo ich den Motor zusammengebaut hatte noch,
wir das gedreht haben, das hat ja wirklich Geräusche gemacht. Und dann muss ja, es muss ja irgendwo herkommen da. Und ja, dass das auch so schon runtergenutzt ist oder so viel Luft hat, das wundert mich eben auch. Das ist eigentlich ein Zeichen dafür, dass da die Härtung nicht so richtig da ist. Ja, ich werde da nochmal auch mit den Herstellern nochmal drüber sprechen. Und sonst kommt da, also definitiv kommt ein anderes Getriebe rein. Das kommt wieder zurück, das schicke ich wieder ein. Und dann sollen die Jungs sich da einen Kopf machen, was damit ist. Ich werde ein anderes Getriebe besorgen. Müssen wir eben jetzt eine Stufe höher gehen, müssen wir was Hochwertigeres nehmen. Nützt nichts, ich möchte, dass das vernünftig ist, dass der Motor vernünftig läuft. Das ist mein Bestreben. Und ja, ich werde weiter ermitteln, woran es jetzt gelegen hat, wo die Geräusche exakt hergekommen sind. Ja, ärgert mich jetzt so ein bisschen. Ihr kennt das bestimmt, wenn man nicht so richtig so, zack, das ist es jetzt gewesen. Das ist immer so ein bisschen ärgerlich. Man grübelt und das lässt mir auch keine Ruhe. Und ich werde euch da auf jeden Fall auf dem Laufenden halten, was hier der Fall war. Oder ja, was da im Endeffekt, ob es da irgendwelche Schwierigkeiten jetzt gab, ob die Hersteller mir irgendwas vielleicht sagen. Ja. Und ihr schreibt auch mal in die Kommentare, wenn ihr auch sowas mal hattet, dass ihr extreme Geräusche aus dem Getriebe hattet, nach kurzer Zeit. Da könnt ihr ja auch mal schreiben. Ich danke euch wie immer fürs Zuschauen. Ja, schade, dass wir heute jetzt nicht exakt eine Lösung rausgefunden haben, aber für mich ganz stark das Getriebe. Bin ich sehr sicher, dass es das ist. Ja. Wie immer, Kanal abonnieren, Daumen nach oben, Glocke drücken, damit ihr informiert werdet, wenn ein neues Video kommt. Und ich hau hier noch ein paar Videos nochmal gleich mit zu, ein paar neue, und die ihr euch mal angucken könnt. Und natürlich Kanal abonnieren und bis zum nächsten Mal. Macht's gut, ihr Lieben. Bis dann. Tschüss, tschüss.